Aber da sprechen die Griechisch. Weil aber wissen Sie, ich aber meine, wissen Sie, wenn ist Respekt aus. Aber wenn Sie glauben an die Tür, dann ja. Wenn Sie glauben, nur die Woche, dann nicht akzeptiert ist. Aber dann sind Sie nicht frei, so annehmen, was die anderen. Warum? Wegen Abraham und Sarah sind die Muslime und die Mutter von Jesus. Heute nach kann ich nicht akzeptieren. Mehr Modul hat mehr. Justo dessa und so alle. Und dann die zweite Frau. Justo Zuleika, ja. Eine Zentrum einer Meinung anderen Standort zu finden sein. Was denkt ihr darüber? Über das Einkaufszentrum, über die Erneuerung? Habt ihr auch Fragen dazu? Ihr könnt diese Fragen sehr gerne an uns von Pakistan stellen und wir können Ihnen die Antworten dazu geben. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag.